Всякую хуйню, блядь, делаешь, только продукты переводишь, блядь. Нахуя такое делать? Meine Mama liebt Dubai-Schokolade, aber so 12 Euro für eine Tafel ist schon teuer. Deswegen habe ich sie dir mit voller Liebe Mama selber gemacht. Und ich habe auch gar nicht gespart bei der Füllung. Die ist aber nur ein bisschen so halt. Фу, блядь. Was? Все ist hart. Aber das Crunch. Ну, доча. Она много открытая стояла в холодильнике, пахнет невкусно. Echt? Aber 3 Tage? Ja, надо было в кулечек положить und zumachen. Weißt du, das nimmt dann vom anderen Kühlschrank alles rein. Also würdest du nicht mehr essen? Nein, Soll ich es jetzt wegschmeißen? schmeiß weg, das ist mir zu viel Kalorien. Oh Mann. Tut mir leid, mein Schatz. Aber wirklich. Egal, Всякую schenk deine хуйню. Arbeitskollegen. Ну что они, блядь, у меня Ja, отпускали was soll ich jetzt damit всякую machen? хуйню, блядь, делаешь, только продукты переводишь, блядь. Нахуя такое делать?